Bitte, Frau, bitte! Bitte, Frau! Oh, Scheiße! Alle drei! Lass die Zeit! Ja, was? Ja, was? Wir haben noch nicht viel gehört, das ist wirklich gut. Die drei Gängern schon. Wer mag mich singen? Ja, die mag mich singen. Das ist ein Heimatlied. Juhu! Großmeer! Schaut einmal und das Berg zu, wird er im Abendbrot verklärt. Und wenn der Wind in Gedanken sein Herz noch einmal gehört. Wenn deine Liebe immer zum Spüren ist und du langsam aufsteigst zu Erden, dann sitzt sie da mit dir und dann könnt ihr reden. Wenn der letzte Sonnenstrahl seinen Berglücken berührt. Und ein alter Mann mit Gugelkraxen auf und dann gespatzt wird. Mit einem Menschen an einem Hut und einem Almerrausch am Mann mit seiner Frau und seinen Kindern an der Hand. Dann schau mal einfach hin. Siehst du das nicht? Das musst du spüren. Das gibt's doch nicht. Gib mir deine Hand und schau mich an. Sei einfach da mit mir. Sei da. Schau da weit. Und wenn du bist du zum Wachsenden wie ein Bergpark auf dem Feld, bis weit du nicht hoch kommst, dann darfst du auch einmal auf den Feld schauen. Ja und, was hilft dir dann dein Haus? Und was hilft dir dann dein Mann? Wenn er dich nicht mehr liebt und nicht mehr anschauen kann. Und wenn ich im Schwarzenbach noch bin, dann bin ich der Einzelkreis. Und die Eisenmann, die in Boxkau...